Einen wunderschönen guten Morgen. Willkommen zu dem ersten Vlog. Ich nehme dich einfach mal ein bisschen mit in meinen Alltag, der im Moment ein bisschen anders aussieht als normalerweise. Halt wegen dieser ganzen Corona-Geschichte. Es sieht so aus, dass ich anstatt 4 Tage noch 2 Tage arbeite und der Rest eigentlich für die Kinder da bin. Weil es halt einfach einfacher war für uns. Meine Frau arbeitet mittlerweile 100% im Moment wegen Corona. Und es ist einfacher für mich als Selbstständiger, das irgendwie können zu handeln. Heute ist Papi-Tag, einer von ganzen Haufen in den letzten paar Wochen. Und ja, nehme dich mal ein bisschen mit, wie es aussieht. Gehen wir. So, eine von vielen Aufgaben ist natürlich das, was die Kinder zerstören, auch wieder zu flicken. Jetzt gestern ist unserem Vorarbeiter seine Zange kaputt gegangen. Die ist gebrochen. Aber wahrscheinlich noch flickbar. Zu diesem Zweck nehme ich natürlich den gut alten Zementit, weil es einfach gerade der Leim ist, der Holz klebt und der gerade daheim rumliegt. Es ist jetzt nicht so, dass ich gerade eine ganze Kollektion an Leim zur Verfügung hat. Jetzt ist einfach die Frage, wie ich das mache, dass es da nicht zusammenklebt. Weil eine Zange bringt ja nichts, wenn man sie nachher nicht mehr bewegen kann. Es ist heute seit langem einer von den ganz wüsten Tagen, also ganz wüster Shift halt einfach. Das heisst, unser Tagesprogramm wird grossmehrheitlich drinnen stattfinden. Das ist natürlich immer eine viel, viel größere Herausforderung. Weil, ja, so irgendwie am Mittag oder immer spätestens um 2 gehen Fett irgendwann mal die Ideen aus. Jetzt ist noch Kinderdisco. Ja, was könnte man noch machen? Vielleicht noch etwas backen oder so. Wenn man natürlich draussen ist, hast du ganz andere Möglichkeiten. Da können sie den ganzen Tag rumspeiden und rumsäckeln. Wir haben zum Glück einen riesen Garten. Ich habe den wirklich schon immer geschätzt, aber jetzt in dieser ganzen Corona-Zeit umso mehr natürlich. Aber eben, heute können wir ihn nicht brauchen. Ja, tun wir drinnen wahrscheinlich ein bisschen basteln. Puzzles haben wir auch schon gemacht heute. Ist schon fein ein bisschen etwas gegangen heute. Mittlerweile sind wir am 9 Uhr angelangt. Eine ist Banane für das Fräulein. Du willst schon Banane? Ja. Gut, jetzt haben wir mal zweimal Bananen. Nein, ich will mir Schnitzel. Ah, gerade mit Brettli. Super, Gianna. Nee, danke. Super. Also, schau. Nicht da drauf. Das sind spezielle Kindermesser, die schneiden und eben gleich nicht schneiden. Also Bananen schneiden sie, aber Finger nicht. Spart extrem Pflaster und Tränenflüssigkeit. Wer will das Plevita mit Käsli? Ich habe Äpfel und Banane. So, schau jetzt. Sie haben sogar genau den gleichen Helm wie du. Da haben sie einen roten Helm an und der Jed hat auch einen roten Helm an. Und Grossi und der Gross hat auch Schöppi. Das Grossi und der Gross hat die ein Schöppi haben. Ja, die haben ein Schöppi, wenn du bei ihnen bist. Aber einfach sonst hat das Grossi kein Schöppi. Das Grossi braucht kein Schöppi mehr. Wenn Kelly da bleibt, kann wir euch besser Heidi und ich bin Kapitän Fübel, Fübel, das ist Fübel. Wir sind aber schnell gegangen und ah. So, es geht langsam zum Mittagkochen. Was machen wir heute? Spaghetti. Spaghetti! Und wir machen sie selber. Wir brauchen unsere Teigwarenmaschine. Wir brauchen Mehl. Wir brauchen ein Eigelb, ein frisches. Wir brauchen Wasser. Ah! Darf ich euch Da kommen sie! Warte, sprechen sie ab. wieder lang? So, jetzt kannst du abschneiden, Jay. Was denn da? Kannst du abschneiden? Nein. Super! Tipptopp! Das Coole an dieser Maschine ist, es geht wirklich extrem schnell. Also mal abgesehen vom Abwaschen, her, aber du ein bisschen Wasser reinlegen, dann hast du die Sache einfach relativ schnell geritzt. Den Kindern macht es natürlich auch Spass, etwas selber können zu machen. Du hast dann verschiedene Aufsätze, da verschiedene Dinger, die du kannst machen, Hörnli und breite Nudeln und noch breitere Nudeln und ganz breite Nudeln. Und so kann man die eigenen Teigwaren machen. Da kannst du natürlich alles rein tun, irgendwie Kräutli und Gewürz und Schlag mich tot und rote machen und blaue machen, was einem gelüstet. So. Drei. Und dann steht lecker nicht mehr im Weg. Das braucht im Fall wirklich nicht mal eine Sauce, die sind so geil. Ja, und jetzt könnt ihr da 4 bis 5 Minuten schön ein bisschen blättern. Finito, finito! Und abschütten. Ein bisschen Basilikum montieren, montieren. Fein, fein. Und dann zack, noch ein bisschen Reibkäse drüber. Dann sind die hure fein, hure fein. Und dann heisst's: Guten miteinander! Wenn ich noch mehr wüsste, wo das Vogel wär. Das Vogel kommt von Adelboden her. Adelboden liegt im Berner Oberland. Das Berner Oberland. Ja, Yes! Jetzt müssen wir schnell eine Kleinigkeit einkaufen. So, das Schiff jetzt gerade mal nicht so fest. Wir müssen vom Einkaufen zurückkommen. Und das heisst, wir können ein bisschen draussen bleiben. Jay, willst du auch Velo fahren? Hä, willst du? Aha! Ha, ha. Wir waren jetzt noch ein bisschen draussen und haben noch ein bisschen Pfützen gumpen. Und jetzt gibt es Zvieri. Fix, fertiger Pudding. So etwas von faul gibt es gar nicht. Wir haben einmal Vanille und einmal haben wir Karamell. 150 ml Wasser. Ich freue mich. Weißt du das? Ja, der Jay bekommt kein Zvieri. Natürlich ein Witz. Er hat sich für eine Glasse entschieden. Aber ich gehe jetzt mal davon aus, dass ich wahrscheinlich vom Milchpudding nicht so viel werde sehen. Was? Die Glasse ist schon rund! Ja. Entschuldigung. Hallo? Ich kann doch auch schon. Um was geht's? Jetzt kommen wir langsam zu dem Teil vom Tag, wo gleich anstrengend ist wie der ganze Rest vom Tag, also die letzten paar Stunden. Es ist jetzt knapp 5:30. Man ist langsam ein bisschen durch. Man hat heute nicht geschlafen, den ganzen Tag. Sind wir ein bisschen am Aufräumen. Das ist schon gleich mal die Nacht angesehen. Und nach der Nacht halt der ganze Rest vom Tag. Zähne putzen, Bischi anlegen, Bett fertig machen. Und das Ganze bei extrem dünner Haut. Also man merkt es aber gut. So ab der 3, 4, sage ich jetzt mal, ist dann wirklich die Luft draussen. Dann muss brutal wenig verleiden. Aber für das sie nichts gefuselt haben heute, muss ich sagen, machen sie es gut. Und zwar gerade beide. Da sind einfach meistens ein bisschen laut. So. Hast du so fest Durst? Eieiei, bist du am Rumspeiden? Aufräumen wäre angesagt, Kiddies. Aufräumen. So sieht es aus. Anstrengend, macht Spass. Aber anstrengend ist es. Du willst auch trinken?